Locker mit der Schrubbröhre kantiges Holz runddrechseln. In wenigen Sekunden entsteht so etwas völlig Neues. Die Drehbank ist eine der ältesten Maschinen. Holzbearbeitung fasziniert die Menschen schon seit Jahrtausenden. Wenn der Meißel über das Langholz rübergleitet und die Späne so abfliegen und die neue Form entsteht und aus dem rohen Stück ein glattes Stück wird, das ist wunderschön. Faszination Drechsel. Die Kunst, Alltagsgegenstände aus Holz zu formen, wird immer populärer. In seiner Drechselstube in Neckarsteinach bei Heidelberg schafft Martin Weinbrecht kunsthandwerkliche Gebrauchsgegenstände aus Holz. Ja, ich drechsel eine Pfeffermühle heute, genauer gesagt eine Kombination aus Pfeffermühle und Salzstreuer. Und weil das ein technisches Produkt ist, habe ich mir dazu auch eine Zeichnung gemacht, aus der ich die entsprechenden Maße rausnehmen kann. Und ich habe mir gedacht, es würde ganz schön aussehen, wenn wir dazu ein dunkles und ein helles Holz verwenden. So könnten die Brocken aussehen. Und ich gehe jetzt mal hoch ins Holzlager und suche mir was Schönes dazu raus. Die Werkstatt ist geräumig. Martin Weinbrecht gibt hier Kurse für Amateure und Profis. Über die Jahrzehnte hat sich in seinem Lager eine Menge interessanter Holzstücke angesammelt. Das könnte doch was sein. Für die Pfeffermühle sucht er etwas Ungewöhnliches. Jo, das passt. Übrigens, die Mooreiche, die hier steht, ist schon viele tausend Jahre alt. Ich habe mal hier so einen kleinen Würfel vorbereitet. An dem kann man schön die Maserung erkennen. Und die Profis, in dem Fall ist das Holz vom Archäologischen Institut in Berlin untersucht worden, die können anhand so eines kleinen Würfels genau erkennen, wann der Baum gewachsen ist. Beim hellen Teil der Pfeffermühle entscheidet sich Martin Weinbrecht für Eschenholz mit schöner Maserung. Das passt. Und ein Stückchen Restholz für einen Spund. Dann nehmen wir das. In der Drechselstube sieht es aus wie bei Meister Eder. Und es riecht angenehm nach Holz. So. Prüfend gleitet der Blick über die Oberfläche. Wie läuft die Maserung? Gibt es Risse oder Holzfehler? Der Fachmann ist zufrieden. Aus dem Stück Eschenholz schneidet er mit der Kreissäge einen sogenannten Kantel ab. Ein Kantel ist ein viereckiger Rohling. Das harte Eschenholz lässt sich sehr gut maschinell bearbeiten. Dann haben wir doch schon ein Unterteil. Jetzt kommt nur noch das Oberteil. Für die krumme, dunkle Mooreichenbohle kommt die Bandsäge zum Einsatz. Mit dem Klassiker der Holzbearbeitung lassen sich problemlos auch große Stücke sägen. Der Drechsler schneidet aus der Mooreichenbohle ebenfalls eine Kantel. Auch nach Jahrzehnten ist der Schreiner vom Werkstoff Holz begeistert. Holz ist halt so ein gewachsener Werkstoff. Holz hat eine Struktur, unterschiedliche Jahresringe, Frühholz, Spätholz. Holz ist nie gleich. Und wenn wir dann so einen Schatz verarbeiten, so eine Mooreiche, die mehrere tausend Jahre alt ist, dann ist das schon etwas, was auch ich nicht jeden Tag in der Hand habe. Das ist schon ein besonderer Werkstoff. Das besondere Holz bearbeitet der Drechsler mit großer Sorgfalt. Jetzt geht's ans Drechseln. Die Eschenkantel wird in dem selbstzentrierenden Spannfutter am Spindelstock der Drehbank fixiert. Der Handauflagenhalter hilft, das Drechselwerkzeug sicher zu führen.
So, jetzt nehme ich erstmal eine große Schrubbröhre und mache das vorne ein bisschen rund. Jawohl. Und die Unterseite glatt. Und gleich die Zentrierung für den Bohrer. Es ist ganz leicht, ein drehendes Werkstück freihändig zu zentrieren. So, jetzt kommt der große Bohrer rein. Ich setze jetzt erstmal eine Pilotbohrung von 25 mm und dann setze ich hinterher die Stufenbohrung drauf. So, dann kommt der 25 mm Bohrer raus und wir setzen die Stufenbohrung. Dafür haben wir hier so einen Stufenbohrer mit einstellbaren Klingen. Mahlwerke sind unterschiedlich und ich habe die 3 Klingen so eingestellt, dass das Mahlwerk hinterher exakt reinpasst. Langsam frisst sich der Stufenbohrer in den Holzzylinder. Damit im Holzinneren nicht zu viel Hitze entsteht, zieht der Drechsler den Bohrer immer wieder zurück und lässt die Holzspäne rausfliegen. Holzreste entfernt er sorgfältig mit dem Pinsel. Jetzt setze ich mit diesem speziellen Nutstahl hier oben an der Stelle die Nut für das Mahlwerk, für die Mahlwerkkrallen. Am Nutstahl hat Martin Weinbrecht eine Markierung angebracht, damit er weiß, wie tief er das Werkzeug ansetzen kann. Da ist die richtige Stelle und da ist die Nut drin. Und innen drin an der ersten Stufe die Kante brechen. Dann flutscht das Mahlwerk hinterher besser rein. Und unten ein klein bisschen Phasen. Das sieht hübsch aus. Und den Mühlenausgang leicht überschleifen. Und das war's schon. Heute ist das Routinearbeit für den Profi. Angefangen hat die Drechselei für Martin Weinbrecht aber mit einem Schlüsselerlebnis. 1981, da lebte ich in Freiburg und habe Holzspielzeuge produziert. Und da brauchte ich Räder. Und dann habe ich mir eine Drechselbank gekauft, eine gebrauchte Drechselbank und Werkzeug dazu und habe versucht, diese Räder zu drechseln. Ich habe es schlicht nicht geschafft, die Räder im gleichen Durchmesser herzustellen. Ich habe es nicht geschafft, in alle Räder die Achslöcher ins Zentrum zu bringen. Und dann hatte ich das Glück, dass ganz in der Nähe meiner Werkstatt ein Drechslermeister seine Werkstatt hatte. Und dann bin ich hingegangen, Edgar hieß er, und der Edgar hat für mich die Räder gedrechselt. Und Edgar hat so schnell gedrechselt, dass ich Schwierigkeiten hatte, nachdem ich den Bohrer rausgezogen habe, im gleichen Moment hinzuhalten und das Rad aufzufangen. Und das war für mich so ein handwerkliches Schlüsselerlebnis. Ich habe einfach nur gedacht, boah, Wahnsinn, toll. Da fliegen die Späne, da riecht das Holz, das ist wunderbar, das möchtest du auch können. Okay, jetzt ist das Unterteil gebohrt. Das Oberteil hatten wir ja schon zugesägt. Und jetzt muss das Unterteil irgendwie hier auf die Drechselbank drauf. Und dazu mache ich einen kleinen Hilfszapfen, auf das das aufgesteckt werden kann. Und dann kommt auf die rechte Seite
der Vielzack mitnehme und auf die linke Seite die Körnerspitze. Und dann reiße ich mir das Zentrum an. Auf beiden Seiten. Das ist ein Zentrierwinkel, mit dem geht das relativ flott. Und markiere mir das Zentrum mit dem Automatikkörner. Kann man auch anders machen, aber das geht schnell. Setze die Körnerspitze vor. Und die Auflage dicht dran. Einmal Probe drehen. Und dann geht's los. Mit der großen Schrubbröhre. Erstmal rund machen. Und dann hole ich mir den Durchmesser vom Einschlagfutter. Und setze den Durchmesser ganz hinten ans Holz. Da ist er schon. Und jetzt versuche ich diese 4 Grad Schräge zu drechseln. Das klappt manchmal beim ersten Mal, manchmal auch erst beim zweiten Mal. Diesmal hat es beim ersten Mal geklappt. Und jetzt wird es eingeschlagen. Und die Körnerspitze raus. Und jetzt versuche ich, diese 2 Stufen hier auf das Holz aufzudrechseln. Und dazu nehme ich mir erstmal den größten Durchmesser. Das ist der hier. Und bringen wir den auf den Zapfen. Das ist der größte Durchmesser. Und jetzt drehe ich den Zapfen zylindrisch auf den größten Durchmesser von der Stufenbohrung. So. Und jetzt kommt die erste Stufe. Da brauche ich jetzt keinen Messschieber mehr. Ich reibe die erste Stufe jetzt einfach an das Holz ran. Und sehe genau, da glänzt es. Da muss ich hin. Das wird noch ein bisschen zu dick sein. Ja, das ist eigentlich schon gar nicht schlecht. Und sitzt. Und jetzt wird es rund geschrubbt. Hohe Drehzahl. Ich gehe auch schon ein bisschen in die Form. Nur grob. Die Mühle soll nachher unten breiter werden, oben schmäler. Das ist noch nicht die endgültige Form und auch nicht die endgültige Oberfläche. Das ist nur eine grobe Form. Und jetzt geht es um die Oberseite. Und um das Längenmaß. Oben plan stechen. Bis kurz vors Loch. Und jetzt setzen wir oben noch eine Locherweiterung auf. Das hat optische Gründe, hat aber auch den Vorteil, dass man die Pfefferkörner leichter einfüllen kann. Der Stufenbohrer kommt nochmal zum Einsatz.
Das Werkzeug wurde übrigens hier in der Werkstatt vom Mitarbeiterteam entwickelt. Geschwindigkeit ein bisschen runter. Präzise fräst der Bohrer die Öffnung für die Pfefferkörner. So, jetzt ist das Unterteil in der Form grob fertig. Jetzt kommt das Oberteil und auch hier wieder zentrieren. So. Das Oberteil der Pfeffermühle bearbeitet Martin Weinbrecht analog zum Unterteil. An einem Ende drechselt er einen sogenannten Schwalbenschwanz, eine trapezförmige Kante. Und weil ich es gleich fliegend bohren möchte mit dem Bohrfutter, drechsel ich jetzt einseitig einen Schwalbenschwanz an. Und breche die Kante. Und guck, ob der Schwalbenschwanz im Durchmesser auch zu dem Futter passt. Er passt. Das Drechselhandwerk. Über die Jahrzehnte hat sich die Technik kaum verändert. Es gibt einen viel geringeren Wertewandel im Drechseln. Wenn ich heute sehe, wie wir bei uns im Büro Rechner, Drucker, Festplatten, Software, alles Mögliche in relativ kleinen Abständen auswechseln, weil es nicht mehr modern ist, weil es nicht mehr leistungsfähig ist, so ist es beim Drechseln so, dass sich die Maschine, die Drechselbank, im Grunde genommen in den letzten 50 Jahren vom Aufbau her nur ganz geringfügig verändert hat. Es gibt ein paar ergonomische Dinge, die sich heute verändert haben, dass man etwas besser zur Welle kommt. Es gibt die elektronische Drehzahlregelung, die heute jede professionelle Drechselbank hat. Natürlich, das sind zwei klare Veränderungen. Aber ansonsten ist der Aufbau der Maschine exakt so, wie es vor 50 oder auch vor 80 Jahren gewesen ist. Als erstes die Unterseite plan drechseln. Das ist ja ein Bandsägenschnitt und der ist nicht plan. Beim Drechseln kommen immer wieder dieselben Werkzeuge zum Einsatz. Das ist der Ovalmeißel, das ist ein Rechteckmeißel, eine Familie. Früher waren die Meißel immer rechteckig, heute haben sich in vielen Bereichen Ovalmeißel durchgesetzt. Das ist sozusagen der Hobel des Drechslers. Währenddem ich vorhin mit der Schrubbröhre zwar viel Material in kurzer Zeit wegkriegte, aber kriegte ich keine schöne Oberfläche. Mit dem Meißel bekomme ich eine Oberfläche, die ist wie gehobelt, spiegelglatt, wenn alles passt. Röhre, Meißel, Nutstahl, Abstecher, die Grundausstattung eines Drechslers. Kleine Faser andrechseln. Und runterstechen. Besonders für Anfänger ist nicht immer klar, in welcher Richtung der Meißel geführt werden soll. Für seine Kursteilnehmer hat Martin Weinbrecht die Bewegungsrichtung auf dem Werkzeug mit einem Pfeil eingezeichnet. So, die Fläche ist jetzt plan gedreht. Jetzt setze ich mir eine neue Zentrierung, einen kleinen Zentrierpunkt und bohre mit dem 22er Bohrer 40 mm tief ein. Beim Bohren ist es wichtig, dass die Geschwindigkeit nicht zu hoch ist. Anfänger und Anfängerinnen haben oft zu hohe Geschwindigkeiten. Und ich sage dann im Kurs manchmal spaßeshalber, ihr sollt das Loch nicht einbrennen, sondern einbohren. Es ist gut, wenn immer Späne fließen, dann weiß man, dass man die richtige Geschwindigkeit gewählt hat. Vorsichtig dreht Martin Weinbrecht einen Anschlagfalz und prüft dann mit einer Leere den richtigen Abstand.
Jetzt passt er genau rein und klappert nicht. Das heißt, wenn ich später das Mahlwerk reindrücke, dann wird die Kante unten hier an den Falz anstoßen und die Krallen können oben in die Nut reinspringen. Ja, Drechseln ist so eine ganz direkte Auseinandersetzung mit dem Holz. Wenn Sie heute vielleicht einen Schrank bauen und haben eine Kreissäge und eine Fräse, dann sind Sie auch am Holz dran, aber letztlich doch viel weiter weg als an der Drechselbank. Sie haben es ja gesehen, wie dicht ich mit dem Holz bin. Ich fahre mit der Hand über das Holz rüber, ich spüre das Holz, ich rieche das Holz, ich fühle oder sehe, wie der Span abgeht. Ich kann sogar hören mit der Zeit, ob es ein guter Schnitt ist, ob das Werkzeug noch scharf ist und all diese Dinge. Es ist also wirklich ganz dicht und es ist eine ungefährliche maschinelle oder sagen wir mal die ungefährlichste maschinelle Holzbearbeitungsmethode, das Drechseln. Da muss noch was runter. Jetzt kommt wieder der Meißel zum Einsatz. Und zwar nicht zum Schlichten, sondern zum Stechen. Eben hat es ein bisschen gesummt. Da habe ich etwas viel Material weggenommen auf einmal. Locker läuft der Meißel über das Holz. Beim Drechseln ist Geschicklichkeit wichtiger als Kraft. So, ich habe die Oberfläche jetzt ein bisschen konvex angelegt, weil der Streuereinsatz, der daran kommt später, ist auch leicht konvex und dann passt der Metallteil zum Holzteil. Und dann kommt wieder der Bohrer zum Einsatz und die kleinere Geschwindigkeit. Und auch hier habe ich mir für den Streuereinsatz das Längenmaß auf den Bohrer aufgerissen oder aufgezeichnet und fahre jetzt wieder mit mäßiger Geschwindigkeit bis zum Anriss. Und dieser Streuereinsatz aus Edelstahl ist so gearbeitet, dass ich mit dem konventionellen Senker, so wie er im Metallbereich üblich ist, oben einsenken kann und dann verschwindet der Streuereinsatz maßgenau im Holz. Jetzt quietscht es ein bisschen. Ja, das ging sogar noch. Und wenn alles gut geklappt hat, passt das Ding da rein. Wird später dann mit 2 Komponentenkleber eingeklebt. Rausgehen tut er einfach so. Jetzt muss der Falz noch ran gemacht werden, also das Teil, was später hier in die Mühle reingeht und für eine Präzision beim Drehen sorgt. Und dazu nehme ich noch mal den Schwalbenschwanz, den ich hier oben nur zum Teil weggedrechselt habe, bringe den Schwalbenschwanz in das große Futter und mache dann die Passung. Diese Schwalbenschwänze halten unheimlich gut in den modernen Spannfuttern. Als ich anfing zu drechseln, gab es solche Futter noch gar nicht. Jetzt kommt die Passung für den Falz. Auch hier gilt, lieber einmal zu viel messen als einmal zu wenig. Ja, der war noch zu groß. Jetzt ist er stramm, genau so soll er sein. Nehme ich mir mal hier in den Messschieber rein und reiße mir die 12 mm an. Auch das über 2000 Jahre alte, etwas harte Mooreichenholz lässt sich problemlos verarbeiten. So, und hier eine saubere Kante. Jetzt ist wieder Präzision gefragt. Die beiden Teile der Pfeffermühle sollen genau ineinander passen. Jetzt passen die beiden Teile zusammen. Und jetzt geht es um die Form. Und angedacht
war ja eine Form, die unten ein bisschen ausläuft und oben einen ganz kleinen Radius hat oder auch fast zylindrisch nach oben rausgeht. Schauen wir mal, wie das nachher aussieht. Ich nehme wieder so einen Meißel. Aber das heißt, erstmal können wir mit der Schrubröhre eine grobe Form machen. Das geht etwas flotter. Die endgültige Form der Pfeffermühle ist schon deutlich erkennbar. Beide Teile werden nun an einem Stück gedrechselt für die einheitliche Linienführung. So, das ist mal die grobe Form. Unten soll es mit einer großen Faser abschließen. Ja, der Meißel ist auch nicht mehr ganz scharf an der Spitze. Kein Problem. Nassschleifen von Metallwerkzeugen gehört auch zum Handwerk. Ja, der muss mal ein bisschen scharf gemacht werden. Und das mache ich mit dem Nassschleifer. Stellen mir dann die richtige Länge ein. Mithilfe der Halterung kann Martin Weinbrecht den exakten Schleifwinkel einhalten. Ein bisschen hin und her. Da muss man ganz schön andrücken, weil der Meißel halt mit der großen Fläche auf dem Stein aufliegt. Bei diesen gebogenen Röhren sind das nur kleinere Flächen. Aber hier beim Meißel braucht es etwas mehr Druck, aber bin da gleich richtig drin. So, das sieht gut aus. Jetzt gucke ich mal, ob ich hier überall einen Grat habe. Jawohl. Dann ziehen wir den noch ab. Kommt ein bisschen Abziehpaste auf die Lederscheibe drauf. So, einmal in die eine Richtung und in die andere Richtung, bis der Grat weg ist. Das dürfte jetzt der Fall sein. Jawohl. Und jetzt ist das Werkzeug richtig, richtig scharf. Auch die Spitze ist wieder schön. Kann man ganz gut sehen. Jo, damit kann ich weiterarbeiten. Und jetzt eine konvexe Form. Jetzt merkt man schon, wie schön glatt das wird. Der Meißel kann halt keine Masse, aber dafür klasse. So, jetzt schwingt das Unterteil schon schön. Und das Oberteil auch ganz leicht konvex. Und hier sitzt noch der Falz. Der Schwalbenschwanz, den wir vorhin eingedreht haben, der muss auf jeden Fall raus. Jetzt ist er weg. Und jetzt bringe ich die beiden Formen zueinander. Ich setze hier nochmal eine Schattenfuge. Das war's. Drechselarbeit ist erledigt. Jetzt geht es noch um eine feine Oberfläche und dazu brauchen wir ein bisschen Schleifpapier. Es kommen Leute, die haben vielleicht einen Töpferkurs gemacht und sagen, Mensch, das sieht doch ganz schön aus und Holz riecht doch auch so gut, das schaue ich mir auch mal an. Und darauf sind wir heute eingerichtet. Das heißt, unsere Kursabstimmung ist so, dass man auch ohne handwerkliche Vorkenntnis einsteigen kann. Wenn man dann weitermachen will und in die Spezialkurse möchte, dann muss man schon auch üben und im besten Fall auch eine eigene Maschine haben und die Dinge zu Hause nachvollziehen, die wir hier im Kurs unterrichten. Und los geht's. Unsere Pfeffermühle ist aber noch lange nicht fertig. Jetzt wird erstmal die Holzoberfläche aufwendig geschliffen.
Je höher die Körnung des Schleifpapiers, desto feiner ist der Schliff. Und von Hand nochmal nachschleifen in Richtung der Fasern. So. Das war jetzt ein 180er. Kommt ein 240er. Die Mühle soll später glatt in der Hand liegen. Beim Schleifen arbeitet Martin Weinbrecht lange und intensiv. Und auch wieder von Hand nacharbeiten. Und so werden die Kratzer immer feiner und irgendwann sind die Kratzer vom Schleifpapier so fein, dass man sie mit bloßem Auge nicht mehr sehen kann. Das sieht schon ganz gut aus, aber jetzt gehen wir noch mal mit dem 320er rüber. Und ich wechsle noch mal die Drehrichtung in die andere Richtung. Und auch hier noch mal von Hand. Und mit dem letzten Papier breche ich auch noch mal alle Kanten ganz zart, dass sich die Mühle nirgendwo scharf anfühlt. Hier unten vor der Phase, da oben an der Phase und hier am Abschluss. Ja, kann noch ein bisschen mehr. So, und jetzt gucke ich, ob ich noch irgendwo einen Kratzer sehe. Gerade in dem dunklen Holz. Aber das sieht gut aus. Gut, kann die Absauge wieder aus. Das sind ja porige Hölzer. Und deshalb gehe ich dann noch mal ein bisschen Luft drüber. Da sieht man schön, wie jetzt der Schleifstaub, vor allen Dingen der helle Schleifstaub, der sich aufs dunkle Holz übertragen hat, aus den Poren rausgeht. Wenn da jetzt noch ein Ticken drin wäre, wäre das nicht schlimm, weil ich eine offenporige Oberfläche wähle, nämlich ein Öl und hinterher ein Wachs. Das heißt, heute wird geölt, dann kann es über Nacht trocknen und morgen wird es mit Spähen überpoliert und dann kommt eine dünne Schicht Wachs drauf. Und dann kann das Holz Feuchtigkeit aufnehmen und Feuchtigkeit abgeben. Und die Oberfläche wird noch geschwabbelt und hat dann einen schönen matten Glanz. Aber jetzt kommt erstmal Öl drauf. Und das ist so ein Ölgemisch. Da ist Leinöl drin, Tungöl, Ticken Kanauberwachs. Und das kann ja das richtig satt drauf. Das Holz ist ja trocken und saugt gut ein. Mache ich erst das Helle und dann das Dunkle. Jetzt nehme ich mal die Spitze weg und mache hier oben noch die Hirnfläche. Die zieht besonders viel ein. Und jetzt kommt die Maserung vom Holz natürlich wunderschön raus. Ich habe jetzt schon hier so ein paar Fladern gesehen, hier in der Mooreiche und hier unten in der Esche. Das ist natürlich ein Traum. Das macht den Reiz von dem Werkstoff Holz aus. Jedes Stück ist ein Ticken anders. So, das ist jetzt satt. Das lasse ich ein klein bisschen antrocknen. Nehme nach 5 Minuten das überschüssige Öl weg und dann kriegt es heute Nacht Zeit zum Trocknen. So, jetzt nehme ich das überschüssige Öl noch weg mit möglichst flauschigen Spänen. Da dürfen keine Schrubbspäne drin sein, ne, die sind okay. Und Hand dran und einfach nur
überschüssiges Öl abtragen. Und jetzt kann das in Ruhe trocknen heute Nacht. Über die Jahre hat sich Martin Weinbrecht die Drechselstube in Neckarsteinach aufgebaut. Das Drechseln interessiert immer mehr Hobby- und Profihandwerker. Heute geht das Drechseln, das populäre Drechseln, immer mehr in den Bereich Kunsthandwerk. Und es entstehen immer mehr Dinge, wie sowas hier zum Beispiel. So ein dreigeteilter Leuchter aus einem Sockel, einem Mittelteil, beziehungsweise das sind sogar 2 Mittelteile und oben eine Schale. Und es gibt heute weltweit immer mehr Drechselkünstler, die völlig abgefahrene, im positiven Sinne abgefahrene Dinge machen, wo man auch als Profi erstmal davor stehen und überlegen muss, boah, wie ist das auf der Drechselbank entstanden? In mehreren Achsen versetzt gedrechselt. Die Drechselbank hat unglaublich viele Möglichkeiten. So, dann schauen wir mal. Das sieht doch schon gut aus. Dann gucken wir mal nach der Passung, ob das Holz wirklich eingetrocknet ist. Oh, super. So wie ich gestern vermutet habe. Jetzt lässt sich der Zapfen leicht drehen, aber immer noch eine gute Passung. Prima. Dann geht es jetzt darum, in das Unterteil das Mahlwerk einzupressen. In dem Fall ein Keramikmahlwerk. So weit einpressen, dass die Krallen dann in die Nuten gehen. Kann man hier an dem Modell ganz schön sehen. Hier sitzen die Krallen und bis zur Nut muss es vorgeschoben werden. Die Nut haben wir gestern ja mit diesem Werkzeug so eingestochen. Jetzt presse ich das erstmal von Hand ein bisschen vor. So weit geht es locker rein. Gehe jetzt zur Maschine, setze den Reitstock vor, mache ihn nicht zu fest, dass er nach hinten ausweichen kann. In dem Moment, wo die Krallen gut drin sind, noch lässt er sich bewegen. Und jetzt verändert sich der Reitstock. Wenn man genau hinschaut, dann sieht man, obwohl ich drehe, passiert in die Richtung nichts mehr, sondern der Reitstock weicht nach hinten aus. Das ist für mich ein sicheres Zeichen, dass das Mahlwerk an der richtigen Position sitzt. Ich kann ihn frei machen. Und jetzt ist das Unterteil drin. Ich löse mal die Verschraubung, damit nicht Keramik gegen Keramik läuft, weil kein Mahlgut drin ist. Das passt. Das sieht schon gut aus. Jetzt kommt das Oberteil, der Mitnehmer. Dazu brauchen wir ein anderes Pressstück. Da kann ich den Mitnehmer wunderbar drauf platzieren. Dann wackelt das nicht hin und her. Das ist unser Teil. Und auch hier haben wir ja gestern die Nuten eingestochen. Auch hier sind wieder Krallen dran, dass sich dieser Mitnehmer da einpasst. Und jetzt ist aber so, dass wir hier oben ja eine Seite haben, die hinterher sichtbar ist. Das ist ja etwas, was dann zu erkennen ist. Also wechsle ich hier mal das Pressstück und nehme schon korkbelegtes Pressstück, setze das dagegen und das Prozedere ist ganz ähnlich. Reitstock vorsetzen, kurbeln und irgendwann ist er drin. Das ist jetzt eine Variante, wo das Kunststoffteil nach unten noch erkennbar ist. So, das passt, sieht auch gut aus. Und jetzt kann ich die beiden Teile zusammenführen und habe im Grunde genommen jetzt schon eine fertige Pfeffermühle. Fehlt aber noch der Salzeinsatz. Aber zuerst wird noch geschwabbelt. An großen rotierenden Schwabbelscheiben erhält die Holzoberfläche ihre Politur. 3 Scheiben sind im Einsatz, jeweils eine pro Farbe, die dritte für die Feinpolitur. Martin Weinbrecht trägt mit Wachsklötzen helles und dunkles Wachs auf die Schwabbelscheiben auf. Das helle und das dunkle Holz werden zunächst separat poliert. Das gibt eine tolle Oberfläche. Das Öl, was wir gestern drauf gemacht haben, feuert die Farbe an, feuert die Struktur an. Und diese Wachsschicht bringt jetzt einen matten Glanz, den ich gleich noch aufpoliere. Jetzt ist hier schon mal ein helles Wachs drauf. Jetzt gebe ich auf der Seite auf die Mooreiche noch ein dunkles Wachs.
Da kann man schon ganz gut erkennen, hier ist Wachs drauf, fühlt sich auch super an. Hier ist noch etwas stumpf, da ist nur Öl drauf. Die Pfeffermühle ist ein Haushaltsgerät. Dazu gehört perfekter Glanz. So, das ist gut. Ach, unten habe ich vergessen. Und jetzt wird alles in einem Stück überpoliert. Die große Scheibe ist noch ein bisschen weicher als die anderen. Und ich merke jetzt schon in den Fingern, wie schön sich das anfühlt. Immer wieder ein Genuss für Holzhandwerker. Edel poliertes Holz. Martin Weinbrecht ist sehr zufrieden. So, das war's. Es fehlt aber noch der Einsatz für den Salzstreuer. So, 2 Komponentenkleber. Das ist ganz praktisch. Früher, als ich sowas mit meinem Vater noch zusammen gemacht habe, mit UU+, da gab es immer ein Pülverchen und eine Flüssigkeit und das musste man vermischen. Das musste dann immer genau im Verhältnis sein. Heute ist das 1:1. Da ist es nur noch wichtig, dass es gut vermischt wird. Aber das Mischungsverhältnis ist schon vorgegeben durch die Doppelspritze. So. Und jetzt heißt es, möglichst nicht kleckern. Und überall eine gute Portion an den Rand geben. Da könnte noch was hin. Okay, dann nehmen wir das weg und machen das Gekleckerte gleich raus. Überschüssigen Klebstoff rausreiben. So, und jetzt sind hier so kleine Kleberillen drin. Und jetzt gucke ich, dass ich da das Teil schön mittig reinfahre. Bisschen reindrehen wie eine Schraube. Und jetzt richte ich das noch aus. Ja, fertig. Sieht auch gut aus. Na, das ist natürlich ein schönes Gefühl. Die funktioniert, die Mühle. Ich mache mal ein bisschen locker. Die lässt sich gut drehen, kann man gut mitmahlen. Und gut, das ist nicht die erste Mühle, die ich mache in meinem Leben. Und wenn man sowas zum ersten Mal macht, ist man vielleicht noch ein bisschen mehr stolz darauf. Aber sie ist hübsch, sie fühlt sich gut an, schöne Holzauswahl, ist funktionell. Die schenke ich meiner Frau. Martin Weinbrechts Frau Anke probiert das neue Pfeffermühlen-Salzstreuer-Kombimodell gleich aus. Die Pfefferkörner lassen sich einfach einfüllen. Die beiden Holzteile lassen sich auch leicht drehen. Das Mahlen klappt. Und auch der Salzstreuer funktioniert. Praxistest bestanden. Ein edles Stück gedrechseltes Holz. Die Pfeffermühle sieht sehr schön aus. Sie überzeugt mit perfekter Holzoberfläche, klarem Design und Funktionalität. Martin Weinbrecht hat in seiner Drechselstube in vielen Arbeitsschritten mit seiner Händearbeit einen formschönen Küchenhelfer geschaffen, der sich noch lange nützlich machen wird.